Kinder, grüß euch. Carly Braun hat ein witziges Instagram-Erlebnis gehabt. Ich bin eingestiegen auf Instagram und irgendein Typ macht einen Livestream, Chris 030, keine Ahnung. Carly klickt drauf. Was ist da? Okay, er zeichnet oben. Aha. Unten kann man einsteigen in den Livestream und er zeichnet die dann. Die Carly sieht es, fängt komplett zum Auszucken an, schreibt in Großbuchstaben in den Chat eine: „Ich will, bitte, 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 nehmt mich, nehmt mich.“ Und er nimmt mich tatsächlich dran. Und das war ziemlich cool. Und du musst dir vorstellen, da sitzen 50 oder 100 Leute in diesem Livestream drinnen und die zeichnen die alle und die posten das dann auf Instagram und taggen die dann. Also die ganze Nacht hat das Handy bimmelt und ich sehe wieder eine Zeichnung von mir. Ich habe einen ziemlichen Spaß gehabt damit. Ich werde es dann eh alles verlinken. Er heißt chris030.de und ja, super Instagram-Seiten-Typ. Ich hab das so, wie heißt das? Das ist ja super. Skizzenbuch-Spaziergang habe ich mir heute angeschaut. Super cool. Er zeigt da so das Skizzenbuch her von sich. Und da sind natürlich viele Leute dabei, die das zum Spaß machen, aber manche sind so richtig gut drauf. Da kann man sich die Instagram-Seiten anschauen. Macht echt Spaß, sind coole Ideen dabei. War mir gar nicht klar, teilweise, dass man Instagram so als Plattform für Zeichnen halt nutzen kann. Ich mein, nix Neues, was die Carly Braun ist, manches Mal kennt er sich nicht ganz aus und das ist neu für ihn grad. Ich hoffe, dass ich alle Leute da irgendwie richtig getaggt hab und so. Ich werd das schon irgendwie, also da die Dings, den Instagram-Namen hab ich versucht, da einzubauen. Ich werd sicher irgendwas verwechselt haben und ich hoffe, das passt für alle. Ich hab einen Riesenspaß gehabt. Echt. Ich hab mir das alles abgespeichert. Super. Ich such ja eigentlich was, wo ich hätt gern was ganz Einfaches, was man auf ein Leiberl drucken kann. Natürlich alles ein bisschen zu kompliziert für einen Druck, aber vielleicht kann ich mir da ein paar Ideen rausholen. Und ja, es ist auf jeden Fall ein Riesenspaß gewesen. Ja, kann man sich echt anschauen. Also ich hab einen Riesenspaß gehabt damit. Das sind dann so, wenn sie fertig sind, am Ende die Seite halt von dem ganzen Abend. Das heißt Live-Sketch Speed Dating, eben 5 Minuten anzeichnen und dann der nächste. Echt eine super witzige Idee. Ja, kann man sich anschauen. Echt cool. Pfiat euch, Kinder. Ciao.